Hallo zusammen und willkommen back hier auf meinem Kanal. Was geht ab? Ciao, die geile Böck! Hier ist mal wieder der Frittiert Lasso! Bei 1000 Likes auf dem letzten Video fange ich wieder an mit YouTube. Ali und ciao, die geile Woche ist mal wieder der frittiert Lerso. Ja Mann, Lerso ist wieder back in the business und heute gibt's mal einen geilen, erregenden Vlog, und zwar gehe ich auf Luzern. Seit Jahren mal schauen, ob ich noch vloggen kann. Ich habe schon vorher nicht können, aber bis auf jeden Fall dabei, es wird riesig geil. So Freunde, ich bin gerade in Luzern angekommen mit dem Tano, Mann, und wir haben hier eine riesige Gang, Mann, hier eine riesige geile Banane, Mann. 187, wir haben gerade, wie heisst das? Kräuterschnaps, Mann. Der hat mich hure weggebesselt, da, schau da. Schleichwerbung, Mann. Riesige geile, liebe Luzern, Mann. Scheiße, Mann. Einfach zu heftig. Zeig bitte Fleisch! Zeig Ja, ich habe heute schon genug gesehen, Mann. Also, Also, Sind alle parat? Ja, was machen wir? Bizeps anspannen ist wichtig. Bizeps anspannen, Brütsch. Wer tut heiraten, Mann? Er hier! Er, du bist der Chef, G, du bist echt der King, Mann! So ist es. Freunde, der Lerso hier wieder aus dem Schnitt, wo es absolut nicht schaffen zu vloggen, und darum erkläre ich jetzt so ein bisschen, was hier passiert. Ihr habt gesehen, Mann, wir sind einfach mal vielleicht 2 Minuten zu Luzern gewesen und haben schon die geilen Typen hier getroffen, die ihren Junggesellenabschied haben, Junggesellenabschied haben gemacht. Liebe Grüße raus, wenn ihr das seht, ihr seid riesen geile Siechen. Und ja, wir haben dann dort, ich und der Tano haben dann dort auf den Sayan gewartet, der ist dann auch gekommen und ein paar Minuten später auch noch der Marc, und dann haben wir ein paar Faxen gezogen, respektive ich habe ein paar Faxen gezogen. Over Chico. Payback Sayan! Payback Sayan. Also warte mal, Tornado, ich verkacke sicher Ruhe. Weißt du, er trinkt einfach ganz normal, aber Hauptsache er macht zuerst so. Oh shit! Das hier kommt mir aus dem Nasenloch, Mann. Ich glaube, das ist ein normaler Schluck, oder? Es ist einfach ganz normal getrunken, aber Hauptsache. So ein Mongo. Warte mal. Hure frittiert. Ich schwöre. Ich muss so die Nase putzen, Mann. Das Zeug ist aus der Nase gekommen. Hey, direkt kennen, wo du wieder aufhörst. Dann ist es so weitergegangen, nach dem legendären Event, respektive nach dem Tornado, ja, Anführungszeichen, sind wir weitergefahren, sind ein bisschen Bier reichen und sind dann an ein Schulhaus gefahren, haben dort ein bisschen gechillt, ein bisschen Musik gehört und das sind jetzt die Szenen, die dort entstanden sind. Der von euch kommt nur annähernd an das Niveau! Das ist eigentlich so. Sucuk Sayan, G! Sucuk Sayan, Bratan! Nein, der Tano! Tano, der Abriger! Schau, wie der anschaut. Oh fuck! Stabil! Stabil, Brütsch! 1000! Schau doch wieder Bruce Lee, Bruce Lee! Wir sind 1000, 1000! Wer nicht abonniert, ist einfach grusig! Wir sind 1000, 1000! 14.000 Kuppel! Wer etwas gegen Sex schon rauskommt, scheiß auf die Tour weiter können rubbeln! Was für geht? Jedes Abo-Strom! Jugo Kreis, Silvia, Ja, kann ich mal sagen, oh, der Fokus ist immer ganz abgefuckt. Ja, lach mich nicht aus. Ich wollte nur sagen, Ali! Ciao, die geile Böck! Hier ist mal wieder der frittiert Lesu. Ali Bratan! Ich weiß echt gar nicht, wieso ich filme. Ich will eigentlich gar nichts sagen. Da haben wir einfach gedacht, macht jetzt für mich. Ich habe einfach nur gedacht, wenn du heute willst vloggen und noch gar nicht vloggst, dann nehme ich halt wieder mal die Kamera an, als alter YouTube-Fuchs. Natürlich, du musst mir da ein bisschen helfen. Hey, jetzt kannst du einfach ein bisschen üben. Ein bisschen üben für meine Videos. Okay, dann muss ich sagen, Du musst wieder ein bisschen ins Game reinkommen. Warte, wie habe ich meine Videos angefangen? Ah, genau. Hallo zusammen, willkommen back auf meinem Kanal. Was geht? Was geht? Ja. Ich kann's noch. Abonniert auch den frittiert Lersu. Selten so einen erotischen Typ gesehen auf YouTube. Kein Blatt vor den Mund nimmt, oder? Das ist das, was wir alle am Lersu so lieben, oder? Lersu, ich muss wirklich sagen, du hast es einfach im Griff. Ich da jetzt dem Lersu mal eine Frage stellen. Wann hat er das letzte Mal öffentlich uriniert? Hm? Das ist eine wichtige Frage, müssen wir alle wissen. Lersu! Deine Community will wissen, wenn das du das letzte Mal hast öffentlich uriniert. Bin ich jetzt schon schiffen, Mann? Ich weiß gar nicht. Nein, öffentlich nicht das letzte Mal. Also heute muss ich, Bro, verpiss dich, Mann. Was? Ich würde nicht. Du bist hier der Main Character, so. Also, was für Weitwinkel das hier zum. Ja, ich schwöre, ich würde sagen, vor 2 Wochen, Mann. Du hast öffentlich uriniert. Ja. Du weißt schon, dass die Polizei das Video sieht. Liebe Polizei, meldet nach, ich glaube, Lars Brunner, Brunner Lars, gell? Meldet euch einfach disrespectful gegenüber der Gesellschaft. Und da merkt man einfach wieder, dass der Lars so einfach einen Fick auf die Gesellschaft gibt, oder? Und das ist eben auch genau das, oder? Wieso? Dass der Lars einfach halt nicht so viel absetzt, oder? Man merkt einfach, ihm sind auch seine Abonnenten einfach nicht wichtig, oder? Er chillt da hinten mit seinen Kollegen. Kümmert sich um gar nichts, ausser um seine Unterhaltung, oder? Aber daran denken, dass er seine Abonnenten mal wieder unterhalten könnte. Nein, das denkt er nicht dran, oder? Denkt einfach nur an Kühe, an Melken und an was noch? Aber weißt du, ich bin auch schon ein ernster Typ. Weißt du, ich kann normal reden, weißt du, voll ganz. Du kannst normal reden. Voll ganz, Brüder. So, komm, erzähl etwas, das ist Vlog, Mann! Also, Freunde, wir sind in Luzern. Das ist echt typisch Lersu, wirklich. So ein respektloser Wichser. Schau, Also, ich filme schon sicher in die Nasenlöcher. Das hier. Jetzt eben Jetzt komm, zeig Was kommt? Du mal, ja, genau. Oh, hot. Gell? Seht mal, schreib mal in den Kommentaren, ob ihr irgendwie einen Popel seht. Das ist zu fokussiert. Schreibt mal in den Kommentaren. Die Emerald. Und lasst auf jeden Fall ein Abo da für einen frittierten Lersu. Vielleicht bringt er ja mal wieder ein Video, wo er irgendetwas Interessantes erzählt. Wer weiß. Nein, also ich verstehe wirklich, wieso dass ihr den Lersu abonniert habt. Das ist wirklich hure spannender Content. Nein, wirklich, ich verstehe es wirklich. Ich verstehe es hure. Schau, das macht den hure voll an, wirklich. Checkt ihr eigentlich? Checkt ihr eigentlich? Dass ihr den Typ abonniert habt. Schaut den an, was macht der? Ja, hallo zusammen. Ich bin hier im Video vom frittierten Lers, darum bin ich ein bisschen nervös, ein bisschen aufgeregt. Ich bin gespannt. Ja, Ich muss weg von den Leuten, ich bin ein bisschen schüch. Nicht zurückhaltend, ich bin aber nicht so gerne im Internet. Das ist doch ein Schaden, Mann. Wie bitte? Das ist ein Schaden. Ich gesagt, ich bin behindert. Du hast einen Schaden, Mann. Hast du gut meine Mutter beleidigt? Wir sind eine riesige Family, ja! Galaxy, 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 ja! Und wenn sie nicht sollen, was sie leben sind! Ist das alles real oder alles nur Fantasy? Ja, ich bin der Mark und ich chille in der Fantasy. Galaxy, Galaxy! Hey! Wir sind eine riesige Family, das checkt. Also, Gilef, können wir mal kurz los? Ja. So? Ja, aber du musst machen und wir müssen reden. Nein, wir machen ihn und ich tue euch nicht mehr. Du hast mich melken. Du jetzt her, Mann! Ich bin nicht verabredet. Doch. Also, warte, Ich hab nicht gewusst, dass wir schon so weit in der Beziehung sind. Das geben wir schnell, Bro. Also, let's go. Also, danke. So. So. Voilà. Und jetzt. Du, Mann. Du musst den Daumen nehmen, du Idiot! Marc ist verstört fürs Leben. Du musst den Daumen nehmen! Ja, Mann. Das ist der Content, den ihr euch reinzieht. Was ist gut? Frag mich, nee, frag mich nur, was du für eine Fritteuse hast. Eine gute. Heissluftfritteuse. Hey, da läuft die Taschenlampe und hat keinen Kurs. Ficke den, Mann. Lass das Like da, Mann. Wieso bin ich so etwas witzig, Alter? Das ist wie letztes Video, sie ganz lustig, aber ich finde es irgendwie trotzdem lustig. Ficke dich, Mann. So, Freunde, der Vlog geht mal wieder weiter. Wir kommen gerade vom Megas, Mann. Mega der gleiche Style, merke ich gerade echt wegen der Kamera. Einfach weil wir einen Kabel haben, automatisch gerade der gleiche Style. Aber Bulli ist auch verdammt ähnlich, Mann. Ja, stimmt. Violett und Blau ist echt genau gleich. Nein, ich meine vom Schnitt her. Ehrlich sind wir genau der gleiche Mensch. Das Einzige, was uns eigentlich unterscheidet, ist, dass du ein huere Bias bist. So, hallo zusammen zu meinem Kinovlog. Jetzt sind wir da gerade im Kino Max sind wir einen Film schauen. Wir sind jetzt aber so Gangster und erzählen euch nicht, was wir sind Gott, das ist schauen. Galaxy, Ihr müsst jetzt in den Kommentaren raten, was wir sind schauen. Let's go. Das ist echt. Luzern, Mann, Luzern, Mann. Ja! Ja! Ah, Scheiße, ich bin da angekommen! Digga. Wir Fuß müssen geht jetzt, glaub zurücklassen. Und weg. Das geschafft! Oh Mann. Bei 1000 Likes auf dem letzten Video fange ich wieder an mit YouTube. Hey, meine Damen und Herren, das haben wir gehört. Das Meine haben wir Damen und Herren, Comeback, Galaxy Mark Comeback. Galaxy. Das war auch ein Fehler gewesen. 1000 Likes! Galaxy! Das nur für einen Fehler gewesen. Wer kann man nur so hassen, wenn hast du da auf dem Bildschirm? Jemand wunderschön. Es gibt nur einen, den ich so sehr hasse. Wieso kein? Nein! Würde mich nie mit dir vereinen, weil jeder hasst dich ja so krass. Ah, Dir du Scheiße! Ich hab wirklich, aber der ist doch mal gegen Adi geschrieben. Legende, also das Song im Fall. Das ist der geilste Fall. Abonniert einfach den an. Oder habt es gehört. Wir sind jetzt fertig, Mann. Jetzt geht's wieder heim zu Richtung Portlev. Tausend, tausend, wer nicht abonniert. Aha. Standhaft wie der Bruce Lee, Bruce Lee, Alter! Also man muss ja ganz ehrlich sagen, der Vlog ist ja absolut neu gewesen, aber ich weiß nicht, nützt doch das Video einfach und schätzt, dass einfach mal etwas Neues vom Lars rausgekommen ist. Man sieht mich nicht, ich bin zu schwarz. Digga! Warte, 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 Bro, es gibt eine Lösung. Digga, perfekt. Hey, nützt das Video. Das Video ist absolut neu gewesen. Keine Ahnung, ob das Video jemals rauskommt wird. Unterhaltsam gewesen, Aber wenn das rauskommt, dann hinterfragt es einfach nicht und genießt einfach, dass wieder mal etwas Neues rausgekommen Alter, ist. schreibt einfach mal in die Kommentare #Community, Alter. Er weiss viel, Mann. Er weiss viel, Mann. Für das Leer so am Anfang von jedem Video 3 Minuten kann verschwenden, wenn er eure Kommentare vorliest. Schreibt gerne in die Kommentare #Community Fix, Mann. Und. Hä? Was kommt? Ah, Lerso, du Ah, musst Geld, Bro. abdüsen. Also, schau. Hast du mich? Wie eine kleine Bitch. Und ich lasse mir wieder mal alles zahlen. Ja, so bin ich alt, so bin ich alt, oder? Ja, aber dann würde ich ganz kurz einfach schnell. Also ich will ganz kurz das Video nutzen, falls das jemals wird rauskommen. Ich appreciate es echt, dass der Mark, der hinter der Kamera ist, der Danu und der Lars, hey, mich da in meiner Hotze besuchen. Also ehrlich, das ist ein Ehre, wie man sich nicht vorstellen könnte. Darum, Mark, Hey, sehr gerne. Danke, bist Emmenbrück immer wieder gern. Ehrenmann. Loredana, falls du das Video siehst, wir wissen, du bist hier irgendwo am Rumgeiern. Irgendwo hier in Emmenbrück. Oh mein Gott! Lersu! Weißt du, wie viel sind wir? 1000! Das ist unsere Community! Das wird das fucking Meme, Mann. Ey, also, du musst heimgehen, komm jetzt. Oh ja, stimmt, ey. Wir müssen pressieren, ich muss in 10 Minuten am Bahnhof sein. Hey, mein Zug fährt! Bro, ich muss zuerst. Bro, ich bin jetzt gerade wirklich mit der letzten Rotze einfach hier reingerannt. Sehr schön. Ja, Lersu, deine Kamera. Wir sind tausend, tausend, standhaft wie der Bruce Lee, Bruce Lee. Wir sind tausend, tausend, wer nicht abonniert, ist einfach grusig. Wir sind tausend, tausend, das ist meine Community Musik. Wir sind tausend, tausend, wer nicht abonniert, ist einfach grusig.